Aber ob der Sound geht, pff, keine Ahnung, ob da Alerts gängen, pff, keine Ahnung, habe die Ehre, ich bin dabei, wo is denn die Tröte, Alter? Geht da was? Ob da was geht, hab ich gefragt. Ob da was geht, hab ich gefragt! Nicht so grantig. Nicht so grantig. Der einzige Grund, warum ich grantig bin, is, weil World of Tanks wahrscheinlich die größte Hassliebe is, die ich jemals oder seit extrem langer Zeit erlebt. Geht da was? Ja, der Schmiedi, wenn der Schmiedi pfeift, dann geht was. Schmiedi, du Popomann! Ab in den Chat, Schmiedi, Popomann! Habe! Evans, Birger! Na, Montag, Resident Evil 8, Bitch! Ah! Na! Schokomilch Sepp. Einen geilen Stream, Hashtag Fuckegnack. Was für Gnack? Also, als Fuckegnack! Ich hoff, das Video hat euch gefallen. Schokomilch Sepp, 25 sind zu viel und du weißt es. Bussi aufs Nussi, denn, aber ich kann sowieso nichts dagegen tun. Was soll ich machen, Alter? Was soll ich machen, Alter? Geht bei euch der Stream? Du an 5 Sehr genau, auf Snippeltipp, lach. Was, was? Ich hab kein Beutel, ich hab kein Beutel, ja, nicht, der Twitch geht ja. Was? Herr Moder! Der Hot Tub Stream, wenn ich das irgendwie hinkrieg. Der kommt. Ich hab gehört, auf Twitch läuft der grad ganz gut. Da muss ich mitmachen. Wie kein Beutel, Alter, Twitch geht nicht, kein Bild blurrt, wo Beutel? Warum? Warum geht Twitch schon wieder nicht? Opa, merci für den Euro. Bussi aufs Nussi, Amara, merci dir, Schokomilch Sepp. Stop it now, Ton ist da. Was ist jetzt wieder? Warum geht Twitch nicht? Nein, ich flipp aus mit der Rotze. Was? Hier klicken und play. Der Video-Download wurde abgebrochen. Bitte versuchen. Werwolf Sepp. Was für Video-Download? Deine Mama ist ein Video-Download. Was ist das? Ich zeig's euch, wie's bei mir ausschaut. Sag ich euch, wie's ist. Wart. Monitoraufnahme, ist da irgendwas, was irgendjemand kann, was angeht? Na, na. Da. Was? Was ist auf Twitch, Alter? Warum ist Twitch? Du, ganz Twitch kaputt. Kein Licht. Warum? Warum? Twitch is hie. Ich hab nix da. Nix, absolut nix. Hey, wenigstens einen Ton. Nein. Wirklich. Was? Ich möcht's wieder nicht runterladen. Verstehst du? Twitch, verstehen Sie? Keine Ahnung. Keine Ahnung. Ich weiß nicht, was da soll. Was? Twitch durchgesperrt, Alter. Keine Ahnung, bei Twitch ist, ich weiß nicht, ich hab nix da. Am Mittwoch ist es auch gegangen. Was tun wir jetzt? Was tun wir jetzt? Ich weiß nicht, Herr Hofer. Ein ins Viech. Merci für den Fünfer. Bussi aufs Nussi. Warum ist denn das so gezeigt worden? Ich weiß nicht. Twitch geht nicht. Fehler 1000. Birger, Twitch ist, ja, ich weiß. Birger, ich hab nix da. Absolut fucking nothing. Schauen wir mal Restream. Warte mal. Schauen wir mal. Da irgendwas hieß. Nein. Da wird mir sauber angezeigt, 61 Zuschauer, Resolution 60 FPS, Keyframe, ja, alles, alles wunderbar sauber. Wunderbar, wundertoll, Alter. Bitrate hab ich hergestellt, das hab ich aber letzten Mittwoch schon, das ist auch gegangen. Ich hab nix umgestellt. Fucking nothing, Alter. Ich hab nix da. Ich weiß nicht. Leute, ich weiß nicht. Der 555 Nasemann möchte ein Geschäftsführer. Come on, stop it! Fix! Wir wollen die alle, wie wir da sind, den Hot Tub Stream. Ja, das denk ich mir schon. Ich werd mir da mal was ausdenken. Heppinger, vergesst für den Zwickel, vergelt's Gott. Mein Bruder, Grüße aus Österreich. Grüße aus Niederbayern nach der Österreich. Die verdammten Österreicher haben schon wieder das Geld vergessen. Merci dir. Herr Moder, stop! Wer war der andere, Herr Heppinger? Andi, die hab ich übersehen. Fertig zum Video, ich brauch einen Smoker. Geht im Kugelgrill auch. Nicht unbedingt, kauft lieber einen Kugelgrill. Mir wollen den alle, wie immer da sind, den Hot Tub Stream, Smiley mit Freudentränen. Herr Moder, ich gucke mal, was sich machen lässt, ne? Leon! Vergelt's Gott! Der endlich wieder Stream! Same procedure as every week. I like. WB. Leute, ich weiß, dass Twitch nicht geht. Ich weiß nicht, was ich tun soll jetzt. Ich weiß nicht, was ich tun soll jetzt. Ich weiß es nicht. Mike! Mike! Habe die Ehre, RT Birger, schöne Grieß an Zobel, da er damit gespendet hat, sag ihm schöne Grieß. So wie Auf die blau-weißen Karos. Auf die blau-weißen Karos, weißblaue Karos. Blau-weißes Schalke. Das ist mir mal eingetrichtert worden, da hab ich schon einmal aufs Maul gekriegt. Weißblaue Karos, wichtig, wichtig, wichtig. Mike, 50er ist zu viel, du weißt es. Ich erzähl das, Alter. Du bist länger da wie die meisten. Merci dir, alter Bussi aufs Nussi. Braucht's nicht. Dankeschön. Leute, chill. Leute, ich weiß, dass Twitch nicht geht. Ich weiß, was ich tun soll. Musste Hashtag eine ins Viech, Hashtag Twitch Computer sagt nein. Twitch Computer sagt nein. Leute, chillen. Waffeltrage. Das ist ein cooler Name. Der gefällt mir. Ja, das ist ein neuer. Auf geht's! Eine da ins wo? Ins Kaff? Wenn dann ins Viech, oder? Auf Eine ins Viech! Du ins Kaff. Ich bin ein Rasensprenger. Leit, chillen. Was is denn los schon wieder? Is schon wieder Monatsanfang? Nein, is net. Was is da los? Alter, Waffeltrabi, merci für den Zehner, Zehner is zu viel und du weißt es. Andi, merci für den Fünfer, habe die Ehre, Meister, eine ins Viech. Twitch-Computer sagt nein! Roman Empire, merci für deine 55 Euro. Was, wo is das katholische Männerbad landet? Das zeig ich euch dann. Herr Gerwin, merci für die Leit, jetzt chillt's, Alter. Ich weiß nicht, was wir mit Twitch da sollen. Ich sag's euch, wie es ist, ich weiß es nicht. Ich weiß nicht, was wir da sollen. Das ärgert mich jetzt schon wieder hardcore. Bei mir ist der Player einfach. Video-Download wurde abgebrochen. Was für ein Video-Download? Dei fette Mama is ein Video-Download. Ich weiß nicht, was ich da soll. Gegen andere Streams? Warte mal. Leit, chillt's, bitte. Dankeschön. Herr Gerwin, merci für den Zwickel. Herr Lurz, merci für den Fünfer. Anderer Twitch-Chat. Anderer Twitch-Stream geht. Keine Ahnung, ich hab nix da. Ich hab absolut fucking nix da. Bei mir is einfach hie. Bin ich wahrscheinlich von Twitch geworfen worden. Ich hab keine Ahnung. Hab wahrscheinlich eine Twitch-Sperre kassiert, ohne dass ich gespannt hab. Ich weiß es nicht. Und als erstes gleich zusammen auf Twitch. An alle auf Twitch, I'm fucking sorry, please go to YouTube then. Ich weiß nicht, was ich tun soll jetzt da. Wegen technischen Problemen. Ich hab keine Ahnung. Ich hab keine Ahnung. Das haben wir noch nie gehabt. Also das haben wir wirklich noch nie gehabt. Es ist jedes Mal eine andere Scheiße. Weißt du, was ich da sag? Herr Hofer! Fix, Leit, immer is irgendwas kaputt. Ja, is aber auch so. Das war kein Birger-Stream, wenn nicht die Hälfte im Arsch war. Und es ist literally die Hälfte im Arsch, weil Twitch weg is. Ach, bin immer nur so gehypt, so geil, dir du zum Zuschauen. Wer ist denn das jetzt, Alter? Herr Eppinger, merci für den Zwickel. Ich hab jetzt schon wieder irgendjemand übersehen. Herr Mader! Aber jetzt auf Resi ab, bin immer so gehypt, ich bin genauso gehypt. Österreich von mir und meinem bayerischen Österreicher. Was, was, was? Servus, Deine Streams sind die besten. Das ist übertrieben, glaube ich, aber Grüße nach Österreich und an den bayerischen Österreicher. Was auch immer das ist, das weiß ich nicht, aber wahrscheinlich ein ausgewanderter Bayer. Da hat er sich die richtige Ortschaft ausgesucht. Bussi aufs Nussi. Grüßi, merci, Matthias, ein 20er ist zu viel. Montag, erster Feierabend, zweiter Birger TV 3. Drei? De Häube is offen und de Hosen seit mittags schon nimmer am Mann. Die Hose ist nicht mehr am Mann! Kinder! Die Hose ist nicht mehr am Mann! Perfection! Alter, merci, 20er ist zu viel, Mister Matthias, du weißt das. Vollbier Vincent, merci für den Euro. Ich liebe, was, meine Augenbrauen? Was ist das Problem an meine Augenbrauen, Alter? Ich darf schauen, dass ich keine Monobraue kriege, weil da so viel Haar wachsen, dass ich damit einen Malerpinsel ausfüllen kann, Alter. Was soll ich machen? Merci. Leute, jetzt chillt's. Und was ist denn los mit? Ich weiß es, manchmal weiß ich einfach nicht, was los ist. Heute ist Twitch noch nicht mal dabei. Heute ist fucking Twitch noch nicht einmal dabei, weil bei Twitch einfach nicht geht. Und ich weiß nicht, warum. Habedere mitnimmt im Vollbier-Squad, heit werd wieder zerpimmelt. Uh, zerpimmelt. Griaß aus Cham. Wo war jetzt das? Hashtag Napecker Bier, Hashtag Gustelbock, Raute, jetzt fangt Twitch as Der stolze Löwe war das. Wer denn auch sonst, wenn da der Hündel der Gustelbock hinten reinkommt. Merci für den 10 Euro, Bussi. Lisa, danke für den Euro. Ein ins Viech, Hashtag Keckerler. Merci dir. Jones, merci für den Drilling. Servus. Ich wollte gestern Pulled Pork machen, dann ist mir eingefallen, dass ich keinen Bock hab, das zum Vorbereiten. Hashtag Bloodtrail. Ja, das kenn ich. Das ist halt so, das ist der Fluch und Segen am Pulled Pork und an sich eine Low and Slow Geschichten. Es dauert halt ewig. Sowohl Vorbereitung als auch Prozedere. Aber gut, da musst du durch, beim nächsten Mal dann. Domi, merci, Insane, mehr. Leute, was ist heute schon wieder? Was ich dacht gerne mal, hab ich eigentlich schon einen Haufen eingegrüßt? Ich hab nicht einmal einen Haufen eingegrüßt. Ich weiß gar nicht, wo ich hingrüßen soll, was der jetzt mit die Twitch-Leute. Mister Dampf Express, merci dir. Dass er einer so schlau ist, dass er den Link da reinspammt. Dankeschön. Ich werd wahrscheinlich während dem Spielen vergessen und es werden wahrscheinlich immer wieder Leute dazukommen. Nach Passau an Sabi und Marco. Mike, hörst jetzt auf? Kruzifix. Insane, merci, Domi, merci, Flo, merci für den Zwickel. Mike, was? Schöne Grüße nach Passau an Sabi und Marco. Schöne Grüße nach Neu. Der hat so viele Leute heute schon wieder gegrüßt, dass es ganz anders ist. Herr Kratzer, wie er da arbeitet, das weiß ich nicht, das war schon ich. Das war schon so. Das war schon so, ich hab nix gemacht, Alter. Ja, ich weiß jetzt auch nicht. Leute, es tut mir unfassbar sorry, dass Twitch nicht funktioniert. Herr Lutz, vergelt's Gott. Ich darf spenden, weil ich schon das Bumshof DLC hab. Achso, ja, dann darfst du natürlich spenden, das ist richtig. Was? Was? Herr Damberg, servus, bin auch wieder da. Lass mich schon. Es hat gerade erst einen neuen Merchandise gegeben. Mit dem fang ich jetzt aber nicht wieder an zum Schmatzen hier mit wo und wie, weil langt schon wieder für heute bis nächstes Jahr. August, keine Ahnung. Leit, danke schön. Leit, an alle in Twitch, die mich hören können. Es tut mir unfassbar leid, irgendwas ist mit dem Twitch-Player im Arsch. Bei mir steht dort, der Video-Download wurde abgebrochen. Bitte versuch es erneut. Was ich jetzt einmal on the fly probieren kann, ist, wenn ich in Restream Twitch deaktivier und wieder aktivier. Ich hoff, dass es frisst. Probieren wir's einfach mal aus. Mehr kaputt gehen kann's nicht. Ausgeschalt. Bitte starte deine Übertragung neu, um die Änderungen zu übernehmen. Schalte blitzschnell, was? Jetzt tu ich's einfach wieder aufmachen. Jetzt ist der Twitch-Ding wahrscheinlich kaputt und broken. Bitte starte deine Übertragung neu. Mir kemmen's einmal probieren, dass ich en Stream nei start. So, ich probier's, Alter. Ich hab jetzt mal deaktiviert, wieder aktiviert. Ich mein, ich seh ja die Uhrzahl, es ist 53 und der Titel stimmt, da steht online und bla. Aber es ist halt irgendwas mit dem Player hier. Und ich hab keine Ahnung was. Ich hab fucking nix umgestellt. Jetzt bin ich 8 Minuten zu spät, weil i dacht, i schau dei heit wieder mit'm Nico 98K. Grüß gehen raus. Grüß gehen raus. Dummste Sepp, merci für den Fünfer, Bussi aufs Nussi. Jetzt schon dir, merci für den Zwickel. Leute, was ist los mit euch? Ja, es geht auf alle Fälle nix. Ich kann mal probieren, dass ich den Stream einfach nei start. Ich probier's schnell. Leute, chillen. Herr Kuntinger, vergelt's Gott. Ruhe ist jetzt ein Pro-Tipp, bis Twitch wieder geht. Einen runnerhauen. Ja, wart. Dauert nicht lang, ich bin Pro-Gamer am Start. Ist schon vorbei. So, Twitch geht immer noch nicht, ich start schnell nei. Lutz! Ich glaub, da muss einfach ein neuer PC her, ja, auf alle Fälle. Weil den Kasten, den ich da stehen hab, den kannst du in der Pfeife rauchen. Den kannst du in der Pfeife. Leute, jetzt hört's halt einmal auf. Was ist denn los mit euch? Bei mir geht Twitch. Unsterblicher Lebron, never forget our good old friend Larry. Das glaub ich nicht, dass bei dir Twitch geht. I just don't think so. Herr Hump, vergelt's Gott für den Zwickel, Alter. Ich weiß nicht. Also Twitch-Audio geht. Ja, das hab ich schon mitgekriegt, dass Audio geht. Ich überleg grad, ob ich so. Herr Jun! Jetzt hängt YouTube auch. Möchtest mich komplett verarschen? Was ist mit. Blöd! Jun, merci für den Zehner. Zehner ist zu viel, vor allem bei Namen, die ich, glaube, zum ersten Mal sehe. Genauso wie beim Slayer! Haut drin und grüß dich aus dem Allgäu. Grüß ins Allgäu, vergelt's Gott. Leute, jetzt hört's auf mit der Spendenscheiße. Ruhe ist jetzt. Danke, seriously, Dankeschön. Aus dem Allgäu. Ja, ich weiß jetzt auch nicht, was ich tun soll. Ich starte den Stream kurz neu. An alle YouTuber einfach dranbleiben, an alle Twitcher kurz betten. Ja, betten hilft meistens auch nichts, wie man oft einmal sagt. Ich probier jetzt mal schnell den Stream neu zu starten. Ich weiß, eine kleine Einstellung, die aber normalerweise nichts ausmacht, Keyframe-Intervall, die ist anders als am Mittwoch. Das ist aber auch das Einzige. Ich probier's, start den Stream nei, vielleicht geht dann Twitch und dann fangen wir an zum Spielen, es ist 12 nach. Sonst gehen wir wieder, wir müssen mal Meta machen! Wir müssen eine Meta machen! So, was das Geile ist bei Twitch jetzt, die hören mich bloß und sehen mich nicht. Weißt, was da total unerwartet kommt? Ja, da kannst du das Headset nämlich hinten runter tun. Entschuldigung, ich komm gleich wieder. Ich starte den Stream neu, bin in 20 Sekunden wieder da. Bussi.